An Helene. Ich sah dich. Einmal. Einmal nur. Vor Jahren. Ich sage nicht wie vielen. Doch nicht vielen. Es war Julinacht. Und aus dem vollen, kreisrunden Mond, der gleich wie deine Seele den steilsten Weg hinauf zum Himmel suchte, viel sanft ein silberseidner Schleierlicht, viel still und schwül und schlummerselig nieder, auf tausend Rosen, die nach oben schauten und die in einem Zaubergarten wuchsen, wo Wind auf zehn nur sich rühren durfte, auf Rosen fiel er, die nach oben schauten, die ihre Seelen in verzücktem Sterben als Duft aushauchten in das liebe Licht. Auf Rosen fiel er, die nach oben schauten, die lächelten und starben, wie verzaubert von dir und deines Wesens Poesie. Ich sah dich ganz in Weiß, auf Veilchenbeet, auf offene Rosen, die nach oben schauten, wie hell der Mond, und auch auf dein Gesicht, das aufwärts schaute, schaute. Ach, ein Leid. War das nicht Schicksal, dass in dieser Nacht, war das nicht Schicksal, das auch Leiden heißt, das mir vom Gartentore Halt gebot, den Schlummerduft der Rosen einzuatmen? Kein Schritt. In Schlaf lag die verhasste Welt. Nur du und ich. Gott, wie schlägt mein Herz, da ich zusammen die zwei Worte nenne? Nur wachend, du und ich. Ich stand, ich blickte. Und plötzlich loschen alle Dinge aus. Bedenkt es wohl, es war ein Zaubergarten. Der Perlenglanz des Mondes erlosch die Beete, die moosigen Beete und gewundenen Pfade, die frohen Blumen, säftevollen Bäume. Nichts sah man mehr. Und selbst der Duft, den Rosen, er starb im Arm anbetend stiller Lüfte. Alles außer dir verschied. Verhauchte. Nichts blieb als du, als weniger denn du, als nur das Himmelslicht in deinen Augen, als deine Seele nur in deinen Augen. Ich sah nur sie, sie waren mir die Welt. Ich sah nur sie, sah stundenlang. Nur sie, sah nichts als sie, bis dass der Mond sich senkte. Welch wundersame Herzgeschichten sprachen, aus sie in himmlischen Kristallen in Kugeln. Welch dunkles Weh, und doch welch hehres Hoffen, welch heiter schweigend mehr erhabenen Stolzes, welch kühne Erbgier, und doch welch Tiefe, unfassbar Tiefe, Liebefähigkeit. Doch endlich sank Diana hin in westliches Gewitterwolkenpfühl und du entglitzt wie Geist den Grabeschatten der Bäume dort. Nur deine Augen blieben. Sie gingen nicht, sie sind nie mehr gegangen. In jener Nacht mir sorgsam heimwärts leuchtend, verlassenen Pfad, verließen sie mich nie. Nie mehr, wie all mein Hoffen doch getan. Sie folgen mir, sie leiten mich durchs Jahr. Sie sind mir Diener. Dennoch, ich, ihr Sklave, ihr Amt ist zu beleuchten, zu entflammen. Mein Dienst, beseligt sein durch ihren Glanz. Gereinigt sein durch ihr elektrisch Feuer, geheiligt sein in ihrem Himmelsfeuer.
Sie füllen mir mein Herz mit Schönheit an, die hoffen ist und sind im Himmel droben. Das Sternenpaar, vor dem ich kniend liege, im traurig stummen Wachen meiner Nacht, indes sogar im Mittagsglanz des Tages ich sie noch sehe. Holde Zwillingsschwestern, Venusse, die kein Sonnenlicht verlöscht.